Hey friends, ik bin de Rummert. Abba bumm, et dert ban Kischul lik. Pass auf, do gespeichert. Energy. Ich sieh widder die Wilden. Abba ban Ki do Rummert, oh Gott. Abba wirklich, er hat noch gar nix. Do is der Westen. Ja, wenn er kommt, okay. Der geht da. Granaten. Ach so, nee. Alter, Granate ins Kreuz. Gesundheit. Also dann, gehn mir widder auf. Ja, bitte, kemmen mir von do. Do wird der Weg all. So, frag mich nicht nach dem Warum. Bin ich wohl nei do. Spring hinten obi. Komm, wir töten. Ich geb den Ki. Wo is mein Toten? Die Alien-Waffe. Bei der Rüstung. Granaten. Du, Affe. Überzeugt kein Ki. So, ich seh schon. Hier gibt's widder mehr Wege. Mehr Wege wie Tote. Abba ich sag dir, ich kann schon Stunde übersehen. Und ich hab Zeit noch gefunden. Abba wenn ich übersehen hab, dann ganz am Anfang. Der die Song. Was is jetzt? Hat den Böck in die Schnauze gehauen. Beter kenne mer nit vun do. Den gibst um. Den gibst hinterher. Kugeln brauch ich kone. Energy. Der fixt sich gleich mit dem Key. Schlüssel, bitte melden. Also, dann kann schon kommen, oder? Eigentlich. Do muss ich do Sorgen mache. Weiter tut ja nix. Und die Tor. Die wollen von der Tankstelle. Pass auf, en Checkpoint hab ich. Einen Key hab ich noch gefunden. Der kriegt alle drei auf einmal. Kann auch sein. Hinter. Hinter Häuptling. Pass auf. Ja gut, do runterspringen kann ich nit, gell? Ich geh wieder auf, geh bei Bedarf. Hey, Big Boss. Zwei Granaten sofort. Er macht den Abflug. Pass auf, do hinten. Wer gibt do hinten? Geht der do hinten, ne? Ja, do geht er nit. Häuptling, alte Socke. Der Volldepp. Grenades. Muni. Oh, hier is. Oh, das wollen die nicht. Und wir brauchen die, also Gesundheit. Da bin ich kein Key. Der macht die zumindest nicht ab, gell? Fäht do grad noch durri, gell? Awwer weed nix. Also durri. Eck, wo is Eck? Hey, Key. Der Level 7 Key. Der do hinten. Wenn ich behaupte, die verpasst hab, oder was? Kann nicht sei. Ich sag, do wundert mich nix, wenn ich nur übersehen hab. Pass auf, wir müssen jetzt. Also is doof. Ja, wenn das so is, dann schau ich vorbei. Bei den Granaten. Den weggeprügelt. Der Typ prügelt hinterher. Den wirft er. Wer war das jetzt? Oder Predator? Der Predator, wo is er denn? Wird awwer geblastert. Bei der Bumm Madels. Mach die Schlüssel aus. Zeit wird's. Ja gut, dort is nix, gell? Awwer, ja, wenn ich do bin. Hinab in die Tiefe. Bleib du so. Willst du was? Da kriegt was. Von den Lotz. So, do bin ich jetzt. Ja, bin ich do. So, Key oder koan? Im Grunde kann ich die Keys gar nicht übersehen, oder? Hätt ich gesagt. Weil du grad rauskommst. Komm, ich würd sagen, die finden wir schon. Genau. Der schwingt sich durch die Bäm wie der Tarzan. Und wann das Herz gebrochen? Bitte, berufe den Herzenbrecher. Bitte bring her. So ein Blaster. Pass auf, den Speicherpunkt. Ehrlich gesagt, war mir hier lieber. Pass auf, der Warp. Ich sag dir, das wird nix gut. Wird wahrscheinlich. Hab ich verpasst. Wird auskommen schon. Oh, Scheiße. Da geht's schon aus. Der Plan oder was, Tommy? Das war sein Plan. Wobei, vielleicht kommt noch was. Ja, Ladies, wird springen. Oh, sorry, man. Der war schon hier. Bei der, mit der Raptor. Nemm ich den noch mit. Rotnick. Hat die Bude ausgeschossen. Der wird immer aufdringlicher. Er verpuffte. Also, Kumpel, ich seh da nix. Wer ist da? Oh, der Johnny aus der Kiste. Der blöde Hammi. Pass auf, Munition über Munition. Wer war's mit dem Key? Der Geilste. Pass auf, kommt der Godzilla. Ja, gut, doch nicht. Wobei, der hat einen großen Bruder. Pass auf, die Bombe zurück in die Urzeit. Wenn du der Big Boss. Weil der liegt schon. Alter, die Alien-Knorre. Taugt die wos? Wo bin ich jetzt? Zumindest frisst en Haufe Munition, gell? Wart emol, bin ich uff Drogentrip? Der Trip meines Lebens. Elegant, oder? Alter, wie gsagt, mir müssen unten abbi. Do wo der Riesengorilla rausgekommen is. Der Mann mit dem Dönerspieß. Und weg war er. Er flog zum Mond. Oder so. Pass auf, so Checkpoint. Den zerfleddert. Ja, Bub, mir sind grad durch. Okay, fix. Wieder uff den Leim gegangen. So, trade it up. Zu spät, die Pass auf, was hat denn do? Warum leuchtet der blau? Siehst du das do an die Baum do? Hat das eine Bedeutung? Pass auf. Gut, ich brauch gar net. Da packt die Schlüssel aus. Ihr Säcke. Oder sie kommen zu spät. Kann auch sein. Wart emol, dort war ich noch net fertig. Do nix. Nur die Pfeife. Und Pfeil, den ich brauch. Ja gut, der hat ja gewohnt. Oder unten war ich. Alter, mir fehlen immer noch. Ja gut, zwei Schlüssel, gell? Zwei Schlüssel und das Teil vom Chronozeptor. Das Blöde is, es taucht nix auf. Ich hätt einen Schlüssel gefunden. Da gibt's noch einen Ballermann. Höchstwahrscheinlich. Da ein Speicherpunkt. Ja, wo ist der? Der wohnt da drin. Nein, warte mal. Er wollt ballern statt speichern. So, das können wir jetzt. Und den Ausgang, hoffentlich, oder? Ich hoff, da kommt noch nicht der Ausgang. Also, deswegen hab ich schon. Wo ist der Rambo? Ich glaab, der hat mich gesucht. Alter, auf die Schnauze gefallen oder was? Und man, gibt Dörfe. Über den Zaun, ihr nix. Der haut auf die Schnauze. Besser vom Druff doch. Hätte das. Sind wir in einer Höhle? So, die Stadt. Hier drin Kieh drum. Bumm, da ist ein Kieh schon. Der Kieh. Aber. Ja, frag ich nicht. Wie komm ich noch drum? Aber du hast keinen Dummy gegeben. Aber Kumpel, da spring ich doch nicht. Hab ich kein Holz. Der zweite Kieh. Der von da aus. Wobei, die kommen ja nicht auf. Ja, wenn ich da springe, dann kommen wir nicht mehr um, oder? Das ist das Problem. Hinter den Schalter? Hol uns den Warp. Komm, mir probieren's mal. Ja, Warp. Ja, ja, ja. Ja, verdammt. Pass auf, jetzt auf Frieden. Langsam, oder? Hol mir den Warp. Aha. So, dann hab ich jetzt zwei Schlüssel. Gott sei Dank. Ich war schon am Zweifeln. So, da fehlt mir grad noch einer. Und der Teil vom Chronozeptor. Da waren die Zweifel groß. Ey, du Verbass. Hey, du Ratte! Geplastert. Mit der Plastermann hier. So eine Rüstung. Pass auf, der Warp. Ja, da war ich schon. Ja, wer sagt man da? Ein Kino. Bumm, da is er. Wer hätt gedacht? Und Mann, Trouble, geh doch. Renn dich aus. Wer Trouble macht, wird erschossen. So, da fehlt mir grad noch der Teil vom Chronozeptor. Dem fehlt das Leben. Ja, Mann, der plastert nimmer. Ja gut, da hätt ich wirklich gedacht, dass ich die übersehen hätt. Weil die ganze Zeit lang war nix mehr gekommen. Meist ein schlechtes Omen. So, wir laufen jetzt. In welche Richtung? Hier da hin. Und da bin ich immer. Pass auf, nochmal kontrollieren. Meine Schlüssel hab ich. Drei an der Zahl. Und Mann, geh schüchtern. Wer war das? Nein. Der Teil vom Chronozeptor. Ich hoff, der kommt noch. Vielleicht hab ich das übersehen. Emra tikoile. Blak takoile. Tijekta. So, ja. Mann, geht die Welt unter. Wir haben noch gar nicht losgelegt. Also, bumm, der Ausgang. Ja, den reiß ich ab, so bam. Zefix. Da hab ich den. Den Teil vom Chronozepter verpasst. Moment, da bin ich gut. Wobei, da is er schon. Is er das? Die Treppe. Komm ich oben. Bei der große Probleme. Schaut das aus. Hey man. Und wo bin ich? Oh, da. Also, bumm. Ich hab alles gerettet. Chronozepterteil und drei Schlüssel. Bedeutet, wir könnten dann beim nächsten Mal in Level 7 durchstarten. Der wird da rum. The Lost Land. Bei der Speicherpunkt. Okay, Leute, dann also beim nächsten Mal starten wir dann in Level 7. Bis dann und Servus.